Meine Freunde, willkommen auf einem neuen Video auf meinem Passrelationskanal. Ihr wisst Bescheid, wir geben uns den neuen Song von Samarita Intro. Ja, ich bin sehr gespannt. 3 Minuten geht das ganze Ding. Ist ja schon mal viel wert erstmal. Samarita, auch ein sehr talentierter Rapper, der durch diese Beef-Geschichten immer mehr in den Vordergrund gerutscht ist, meistens wie durch seine Musik. Obwohl er auch gute Musik gemacht hat, so meine ich das nicht. Ich meine jetzt nur bei der breiten Masse. Aber wir hören einfach mal rein. Keine Frage, was feierst du an Samarita? Ich finde, das ist ein sehr talentierter, sehr begabter Rapper. Auf jeden Fall, der macht doch. Der hat eine gute Stimme, hat Charisma. Ja, auf jeden Fall. Stimmt zu 1000%ig. Talent ist da, Typ ist, kommt cool rüber. Steckt vor kein Beef zurück. Ich glaube, das hat er bewiesen. Also, in der Theorie hat er alles, was man braucht. Ausstrahlung. Ich bin mir sicher, wenn er Gas gibt, kann da auf jeden Fall was draus werden. Ich schaue raus in die sternklare Nacht. Schon im Kindergarten hab ich mich bemerkbar gemacht. Ich kämpfe mit Leidenschaft und... Ah, sehr Deep Talk, Real Talk mäßig unterwegs hier. Ich schaue raus in die sternklare Nacht. Schon im Kindergarten hab ich mich bemerkbar gemacht. Ich kämpf mit Leidenschaft und pass auf, dass kein Neid entfacht. Verliere mit Respekt, so hat mein Vater mir das beigebracht. Ich verliere mit Respekt, so hat mein Vater mir das beigebracht. Sehr, sehr nice Zeile. Nicht auf sich bezogen im Guten, sondern auch mal so, ja, ich kann auch mal verlieren, vielleicht verliere ich auch mal irgendwas so. Egal ob jetzt Rap oder privat oder Dings, ist schon wieder sympathisch, weißt du? Feier ich. Du wirst stärker, wenn du Größe zeigst. Denn Steine auf deinem Weg sind die Stufen, auf denen du in die Höhe steigst. Wir sind alle älter geworden und manche sind mit der Zeit auch Eltern geworden. Viele halt. Wir sind alle älter geworden. Manche sind mit der Zeit auch Eltern geworden. Digga, was wird das für ein Song, Alter? Sehr geile Lines. Und jeder Stein in deinem Weg war im Endeffekt so auch ein Schritt mit der Leiter nach oben so mäßig, weil die das, was uns passiert ist, macht uns zu den Menschen, den wir sind, mäßig. Sehr nice gerappt. Größe zeigst, denn Steine auf deinem Weg sind die Stufen, auf denen du in die Höhe steigst. Wir sind alle älter geworden und manche sind mit der Zeit auch Eltern geworden. Viele halten ihn nicht stand, man, sie werden verrückt. Jeder Kämpfer verliert mal, doch kommt stärker zurück. Die Zeit hat bewiesen, aus den Raupen wurden Schmetterlinge. Spreche ich. Auch super Message vom Song her ist halt dieses so: jeder Kampf, jeder Traum, egal wie groß er ist, lohnt sich, gib dich nicht auf, mach weiter. Auch sehr ruhig erzählt, so, ja, feier ich sehr. Von Butterflies meine ich eine Messerklinge. Ich wohne im Viertel, wo der Junkie sich zu Tode säuft. Und der Beamte mit den Schuhen durch die Wohnung läuft. Mein Kopf ist am Platzen, weil die Sinne bedrücken. Überall falsche Augen, spür die Klingen im Rücken. Und seit... Sehr, sehr krass. Wir gehen nochmal ein bisschen zurück. Sorry, ist so viel Pause drücken, aber da ist halt so viel Inhalt in dem Song, so. Und wenn ihr halt die Meinung von euch nicht mich interessiert, dann müsst ihr euch einfach den Song ganz anhören. Und Schmetterlinge, spreche ich von Butterflies, meine ich ne Messerklinge. Ich wohne im Viertel, wo der Junkie sich zu Tode säuft. Und der Beamte mit den Schuhen durch die Wohnung läuft weg. Ja, ich wohne in dem Viertel, wo der Junkie sich zu Tode säuft und der Beamte mit den Schuhen durchläuft. So mäßig. Was auch dieser Kontrast, den er hier mit dem Bild malt, sag ich jetzt mal, ist echt heftig. Kopf ist am Platzen, weil die Sinne bedrücken. Überall falsche Augen, spür die Klingen im Rücken. Und seitdem ich 13 bin, alleine wie ein Einzelkind, in der Gosse unterwegs, ich folge nur meinem Instinkt. Im 7. Stock wird das Gift gekocht. Hakim schämt sich vor seinem Vater, aber nicht vor Gott. Hakim schämt sich vor seinem Vater, aber nicht vor Gott. Ist auch eine krasse Zeile, gerade wenn man natürlich gläubig ist. Ich glaub dir nichts von deinem Business-Gerede. Jemanden vertrauen ist wie ein Schnitt in die Kehle. Hier spritzt sich jeder Zweite das Gift in die Vene. Die Augen sind das Tor für den Blick in die Seele. Ich musste hasseln. Die Augen sind das Tor für den Blick in die Seele. Digga, was hat Samarita hier gemacht, Alter? Brutaler Track. Wenn das nur das Intro vom Album ist, dann könnte das ein wirklich, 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 wirklich heftiges Album werden. Sag ich euch so, wie es ist, Alter. Um die Miete zu bezahlen, umso größer die Enttäuschung, desto tiefer sind die Narben. Ihr seid am Blenden, so wie VVS-Ketten. Währenddessen wollen Bullen mein GPS cracken. Wie soll ich Gnade kennen, wenn ich selbst mit mir kein... GPS auf VVS ist auch nice. Eine Gnade kennt, Sommer ist ein Phänomen wie Harlequin. Die Wahrheit trifft dich so wie Fäuste ins Gesicht. Und ist die Katze aus dem Haus, tanzen die Mäuse auf dem Tisch. Wenn ich schieße, immer 100% Trefferquote. Bestell mir T-Bone Steaks, mariniert mit Pfeffersoße. Hier geht der Beat Switch so ein bisschen mehr nach vorne, was auch nice ist, dass man auch mal einen Wechsel hat hier im Song.
Ja, was soll ich euch sagen, Alter? Message ist am Start, geile Lines. So, ich finde das Gesamtprodukt vom Song echt krass. Echt, ich bin wirklich positiv überrascht. Also, ich habe ja vorhin am Anfang schon gesagt, ich halte ihn eh für einen sehr talentierten Rapper, aber das ist schon krass. Ich bin so rein, ich bin der Feind, dein ins Bittgebet. Ich hab keine Zeit, nein, ich komm zu deinem Tischgespräch. Du zählst brav jeden Abend die Sterne. Ich häng den ganzen Tag am Block wie Straßenlaternen. Eine Frage, wie. Du zählst brav jeden Abend, also du zählst brav am Abend die Sterne und ich bin am Block. Soll ich bist du mal hören? Zeit sein, ich komm zu deinem Tischgespräch. Du zählst brav jeden Abend die Sterne. Ich häng den ganzen Tag am Block wie Straßenlaternen. Ein. Ich hänge den ganzen Tag am Block wie Straßenlaternen. Solche Lines habe ich aber auch schon teilweise mal gehört. Vielleicht nicht genauso formuliert so, aber so vom ungefähr. Eine Frage, wieso wirkst du so gestellt auf den Beats? Für den Frieden zieh ich sogar mit mir selbst in den Krieg. Hab die Straßen im Visier, fahr alleine rum im Benz. Ihr seid alles. Früher im Frieden gehe ich sogar mit mir selbst in den Krieg. Ist halt auch eine nice Zeile, so vom Beef her, so mäßig. So, mach erstmal das mit dir aus. Ist das eigentlich richtig, was du machst? Oder steht dein Ego dir nur im Weg? Oder, Digga, vielleicht bist du schuld an den ganzen Beef-Geschichten. Überleg erstmal, bevor du was tust und solche Sachen. Ja, ist nice. Aber keine Konkurrenz, lauf einfach darauf los, den ganzen Saalstrand entlang. Denn das Feuer in mir tobt wie ein Waldbrand in Flammen. Guck, ich stemm das Eisen und mir zittern die Hände. Kämpf in schlechten Zeiten bis zum bitteren Ende. Du hörst den Leid in Ja, der. das meine ich, Alter. Er ist so dieser Typ bei Beef, so, wenn er es für richtig hält, Alter, er springt so komplett rein in die Masse. Stimme, pack das Mic in die Spinne. Ich hab nie viel gehabt, außer meinen eisernen Wille. Rap bedeutet Sabir. Rap bedeutet Hustle. Rap bedeutet Hunger. Ja, was soll ich euch sagen? Weird des Todes, Alter. Der fühlt Rap. Rap bedeutet Liebe. Rap bedeutet Loyalität. Vom Anfang bis zum Ende. Sehr nice. Jetzt könnte hier auch eine Albumankündigung kommen, theoretisch, oder? Props gehen auch raus an den Produzenten. Beat ist auch sehr gut gewählt hier für den Song. Sieht echt aus, als kommt jetzt noch eine Ankündigung oder sowas. Was tippt ihr, Alter? Ich sage 23.12. Was sagt ihr? Weihnachtsgeschäft so auf Dings mitnehmen? Bin aber gespannt. Vielleicht kommt sie auch zum Ende des Jahres oder so. Wie gesagt, schreibt gerne in die Kommentare. Ja, das war's hier eigentlich schon. Schreibt mir natürlich eure Meinung zu dem Song und meine Reaction gerne in die Kommentare. Wenn ihr überhaupt so feiert wie ich, abonniert doch gerne meinen Kanal. Ich bin raus, meine Freunde.